door die harkeur. Eén weer de ander. Het scheppie, het tochthuis, het augen, stikken los, die zijn pas. Oma moeder weet hier ook nog. Die hemeltroerige wilgpans op dir. Maar waar het nummer? Oh God, die van jetzt auf de zeilen om me troppen, dat de brillen de vest langer die hun. Wees toch met de land? Alle met de brandte, aber tippig. Seid ihr mee? Was is dat ik wissen? Weil van Neckeli Botten kommen am allerwenigsten troppen, dat weiss er jetzt. In deren Milch hat's Wasser. Das ist nicht wahr, Johannes. Was ist es denn? Gelogen ist es. Wir sind anständige Leute. Auf dem Zeppel habe ich nichts auf meine Schwester auch nicht, nur dass ihr es wisst. Nimm dich nach, du, mit deinem polierten Gefräsli. Ist echt keine Schande, wenn sich du wäschst. Ihr möchtet es einmal verleiden. Gerade raus gesagt, dann tun wir raus. Jetzt gehst du heran oder in die Schuppe. Ja. Steh ab, du! Danke, Heigisch. Seid so gut. Untersuchen, Käse! Oh, hast auch du deinen Grimm gehabt, Egli Hannes? Die Haupt ist einfach der Zoll, hast du brennen daheim. Raus mit dir! Hä? Nicht suchen! Komm, Junge, Söffi! Schon muss man es aufziehen daheim. Jetzt sehst du eines bei dir nicht. Oh, das wären wir noch! Ich kann suchen, Käse! Mach dir den Hinterhalt! Was brüllt ihr auch? Ah, die Milch ist so sauber, wenn ich's wissen! Oh, das kommt davon, wenn man einen Motorbock da! Okay, komm mal, Egli Hannes. Ich habe schon gestern am Abend Probe von dir genommen. Es ist gegen das Gleiche. Mehr Wasser als Milch. Sei doch das! Hey! Wenn ich euch wert hätte, hätte ich mich nicht so aufladen. Es ist mir schon lange gewesen, dass ich da etwas nehme. Der Sepp im Nägeliboden, der Ammo und alles Verrangen, die kann man gelten. Aber sonst ist der Zentrum ein Fuß. Die Eltern sind niederlich geworden, haben keine Ordnung im Staub und das Gehirn nicht recht. Aber Milch geht in die Hütte. Je mehr, je lieber. Die anderen haben kranke Kühe. Mach nichts! Käser ist an der Lau. Hütte mit der Milch! Ich muss mich auch schämen. Schämen! Ammenziehen, so einer gemeint! Oh, da seid ihr hingekommen, dass das Wasser, das der liebe Gott schickt, nichts kostet. Da hat er angefangen zu punchen. Natürlich hat jeder gemeint, er sei der Einzige. Und man schaut, sie auch gleich schlau gewesen. Vielleicht findet ihr jetzt auch noch ein Rezept, wie man aus Wasser Käse machen kann. Dann braucht ihr mich ja nicht mehr. Und jetzt fahrt ab! Heute wird nicht gehäset! Und wenn mir noch einer daherkommt, der mich auch verdummt hat, dann soll er mich lernen kennen. Und die heißen ernst genommen die Komödie. Dümmere Haglas mit den Brüdern aus der B-Freude findest du auf der ganzen Welt hier. Hey, ist das Pinkie?
da. Du musst gut schwimmen. Zusammen.